Bikini. Ich Ja. Bleib lieber bei meinem aktuellen Outfit. Ha, gut halt. Außerirdische, ja, dann würde ich doch sagen, gehen wir mal zum UFO. Eines von diesen Mini-Karussells, wie sie auch vor Supermärkten stehen. Ich passe da leider nicht rein. Und bewegen kann ich's auch nicht, da auf der einen Seite die Räder fehlen. Ja, ich möchte ja auch gern. Oh. Ja, was machen wir denn? Mal raus schauen. Das Restaurant hat geschlossen. Ah, das ist das Restaurant. Ah, okay. Im Fall doch nicht da oben. Irgendetwas ist da komisch. Irgendetwas. Scheint keiner drin zu sein. Immer noch zu. Krankenstation. Ist auch noch leer. Und da ist, denke ich, auch noch zu. Scheint kein. Natürlich. Jetzt kann es nur noch da hinten sein und ja. Aha. Du hast Küche. Dampf. Der Dampf kommt aus dem Rohr, vermutlich durch eine kaputte Dichtung. Da fasse ich nicht rein, viel zu heiß. Mach und probier doch. Da fasse ich nicht rein, viel zu heiß. Ach, schade. Da hängt ein Schild dran. Der Trockner scheint defekt zu sein. Ja, das Schiff hat nicht so einen guten Zustand, wie das Die aussieht. Programmwahl scheint defekt zu sein. Das ist auch defekt. Es ist keine Wäsche drin. Es Alles ist keine defekt. Wäsche drin. Er spendet Seife. Ob er das wohl von der Steuer absetzen kann? Ich wasche meine Hände täglich in Unschuld. Die sind sauber. Willst du nicht noch Das einig? Waschbecken ist in einem erbärmlichen Zustand. Ja, nicht nur das. Waschbecken und Wasserhahn scheinen wie fast der komplette Raum von überflüssigen Renovierungs- und Reparaturarbeiten verschont geblieben zu sein. Das sieht so aus, ja. Klingel. Eine Klingel. Keine Ahnung, wozu die gut ist. Die Mal Klingel ist klingeln. festgeschraubt. Festgeschraubt. Blöd. Wollen wir da sonst nicht mehr machen? Ruder. Ja, ich glaube fast, da innen kann man sonst nicht mehr machen. Hä? Scheint keiner. Zu. Ich frage mich ja immer, wo sie das Ruder da versteckt hat. Scheint keiner drin zu sein. Und ohne Schlüssel komme ich da nicht rein. Wo hat sie echt das versteckt? Ja, aber jetzt, ja. Da leuchtet's. Da ist sicher etwas. Die Tür zur Krankenstation ist abgeschlossen. Gehen wir doch einfach wieder zurück und schlafen weiter. Ich hatte eine Hängematte befürchtet, bin also durchaus positiv überrascht. Ja. Darin ist, wie es sich für eine gut Ja, das haben wir alles schon gehört. He. Bikini, Schrank, Koffer, Bett. Geht nicht. Geht nicht. So, wo gehen wir durch? Rauf mal schauen. Kann man jetzt vielleicht da etwas Reinrufen. Ahnung, wo sich der Portier rumtreibt, aber er muss hier irgendwo in der Nähe sein. Und ich möchte mich ungern von ihm erwischen lassen. Ja, komm jetzt. Es ist Nacht, er schläft. Von vorn sieht es wie ein ganz normaler Tresen aus. Ob es dahinter etwas aufregender ist, kann ich nicht sagen. Dafür ist der Tresen zu hoch. Ha. Der ist eindeutig zu hoch, um drüber zu schauen oder zu springen. Ja, das schaffst du. Hallo? Ha. Da Da gibt's geht's auch noch nach eine oben. Luke. Die ist verplombt und ich sehe derzeit Ah, die keinen ist Grund, auch die Plombe zu. aufzubrechen. Ah, da geht's noch raus. Okay. Sonnendeck. Wolldecke nehmen wir mit. Schwupp. Sehr schön. Tischtennisplatte. Ohne Ball geht das nicht. Und wenn ich einen hätte, dann würde ich trotzdem nicht spielen wollen. Ah. Eiskübel mitnehmen. Blub. Sehr schön. Haben wir da sonst noch? Mal zurück und dann noch auf. Was haben wir da noch? Das Unterdeck. Das Gehen wir- Unterdeck ist zurzeit gesperrt. Aha. Das Oberdeck? Oberdeck ist zurzeit gesperrt. Ist auch gesperrt. Okay. Aber da hinten, Moment mal schnell, da hinten hätte man doch noch auf die andere Seite auch noch können. Durchgang. Durchgang. Ha. Okay. Sonnenliege. Sieht bequem aus. Pool ist vielleicht etwas übertrieben. Große Badewanne wäre wohl treffender. Aber zum Abkühlen reicht es allemal. Mir ist gerade nicht so wirklich nach Baden. Hey, du willst ja nichts machen, Frau. Aber ich komme immer noch nicht so ganz raus, was diese gemeint hat mit den Außerirdischen. Ich muss den Zettel nochmal lesen. Das ist die Nachricht, die an meinem Bikini-Oberteil befestigt war. Da steht in krakeliger Schrift geschrieben: Suchst du das hier schon? Den Rest habe ich auch. Komm und hol ihn dir. Wie? Kleiner Tipp. Sie kommen aus dem All. Doch von hier unten betrachtet scheint das gar nicht mehr so wichtig zu sein. Ich weiß nicht, was das soll und ob der Typ, der das geschrieben hat, Sie kommen aus dem All, aber von hier unten scheint das nicht mehr so wichtig zu sein. Das ist ein komischer Tipp. Ganz ein komischer Tipp. Muss irgendetwas mit dem UFO zu tun haben. Teppich. Ich passe da leider nicht rein. Und bewegen kann ich sie auch nicht, da auf der einen Seite die Räder fehlen. Eines von diesen Mini-Karussells, wie sie auch vor Supermärkten stehen. Aha. Außerirdisch. Was ist denn außerirdisch? Ich komme nicht raus, ich komme nicht raus. Sehr wahrscheinlich denke ich dir jetzt eh schon lang, mach doch einfach das! Oder mach doch einfach dieses! Aber ich finde es einfach gerade nicht raus. Ich finde es einfach gerade nicht raus. Ah, warte mal. Ha! Ein Rollschuh. Ich habe den gar nicht gesehen vorher. Ja, jetzt ist alles klar. Gehen wir mal zum UFO. Rollschuhe. UFO. Tada! Geil. Die Seite schieben. Wunderbar. Ja, und jetzt? Ha. Ich glaube, das soll man gar nicht öffnen können. Wenn man ein Durchschauen. Oberlicht von oben betrachtet, ist es dann noch ein Oberlicht? Oder wie? Hä? Jetzt kann das UFO nicht nur fliegen, sondern auch rollen. Was für eine technische Revolution. Die Außerirdischen würden vor Neid erblassen. Ja. Ich glaube, das soll man gar nicht öffnen können. Wenn man ein Oberlicht von oben betrachtet. Ja, aber jetzt steht's ja drauf. Jetzt kann das UFO nicht nur fliegen, sondern auch rollen. Was für eine technische Revolution. Ah, warte jetzt. Ich habe eine Idee. Jetzt ist es ja da. Die Unterseite des Fensters ist total verdreckt. Man kann kaum erkennen, dass das UFO darauf steht. Ich Blöd. glaube, das soll man gar nicht öffnen können. Ich will es auch nicht öffnen, ich will darunter lesen. Warte jetzt. Wolldeck. Schnell etwas ausprobieren. Vielleicht kann man ja den Kübel mit Wasser füllen. Und das so irgendwie putzen. Und ich schnell ausprobieren. Einfach da den Pool. Ha, tatsächlich. Das ist geil. Das ist geil. Sehr schön. Das Wasser riecht ein bisschen nach Chlor. Ja, macht nichts. So, jetzt retour. So, Nina, komm. Los! Wieder ins Innendeck. Steigen da ab. Und jetzt Kübel, Fenster. Das Fenster ist dermaßen verdreckt, dass es da schon etwas mehr braucht als nur Wasser. Wolldecke. Da komme ich so nicht ran. Aber selbst wenn, würde es mir vermutlich nicht viel bringen. Das Fenster ist dermaßen verdreckt, dass es da schon etwas mehr braucht. Ja, aber... Das Putzzeug ist komplett. Ah! Jetzt muss ich nur noch jemanden finden, der putzt. Perfekt. Da komme ich nicht ran. Ah. Jetzt braucht sie noch... Ja, aber... Gibt's da irgendeinen Leiter oder so? Sehr schön. Sehr schön. Zu schmutzig. Nur mit Wasser komme ich hier nicht weiter. Was nicht? Damit komme ich nahezu überall hin. Mein erstes großes Lebensziel ist also erreicht. Aha. Zu schmutzig. Nur mit Wasser komme ich hier nicht weiter. Es ist ja nicht Wasser, es hat ja noch... Ach. Wo will ich jetzt Putzzeug herbekommen? Oder was braucht sich da noch? Zu schmutzig. Nur Ja. Echte Frau hat alles in der Handtasche. Sicher auch etwas verputzt. Darin ist, wie es sich für eine gute Handtasche... Ich denke, selbst Frauen sollten es ein paar Minuten ohne Handtasche aushalten können. Schade. Lasse sie vorerst hier. Der Koffer eines gewissen William... Ja. Was brauche ich da noch? Marzipankartoffeln? Nein. Ein Bikini? Nein. Zettel? Nein. Das ist jetzt blöd.